Haben und Acht. Philosophie, Juristerei und Medizin, leider auch Theologie, durchaus studiert mit heißem Lümmel. Da stehe ich, ich armer Tor, und bin so klug als wie zuvor. Heiße Magister, heiße Doktor, da haben Sie schon an den 10 Jahren herauf, herab und quer und grob meine Schüler der Nase erhoben. Und Sie, dass Sie nichts wissen können, das würde mir stier das Herz verbrennen. Zwar bin ich gescheiter als alte Lappen, Doktoren, Magister, Schreiber und Pfaffen. Mich plagen keine Skrupel noch Zweifel, fürchte mich weder vor Hölle noch Teufel. Dafür ist mir auch alle Freude drin. Bilde mir nicht ein, was Rechts zu wissen. Bilde mir nicht ein, ich könnte was lehren, die Menschen zu bessern, zu bekehren. Auch habe ich weder Mut noch Geld noch Ehr und Herrlichkeit der Welt. Es möchte kein Grund zum länger leben. Mehr durch Geisteskraft und Mut. Nicht manch Geheimnis wird kund, dass ich nicht mehr mit sauerem Schweiß zu sagen brauche, was ich nicht weiß. Dass ich erkenne, was die Welt im Innersten zusammenhält. Schau alle Wirkungskraften sagen und tu nicht mehr in Worten Kram. Oh, siehst du, denn ist so manche Mitternacht an diesem Pult herangewacht, dann über Büchern und Papier, trübseliger Freund, erschienst du mir. Ach, könnte ich doch auf Bergeshöhen in deinem lieben Licht leben, in Bergeshöhen mit Geistern schweben, auf Wiesen, in deinem Dämmerwehen, von allen Wissensqualen entladen, in deinem Tau, gesund mich baden. Wie steck ich in dem Kerker noch verflucht des Stoffes Mauerloch? Und selbst das liebe Himmelslicht trüb durch die malte Schreiben bricht, beschränkt von diesem Blüter auf, den Würmen nach Staub bedeckt, der bis ans hohe Gewölb hinauf, ein angeraucht Papier umsteckt, mit Gläsern, Büchsen ringsumstellt, mit Instrument vollgestopft, Urväter Hausrat reingestopft. Das ist deine Welt. Das heißt deine Welt. Und fragst du noch, warum dein Herz sich bang in deinem Busen klemmt? Warum ein unerklärter Schmerz alle Lebensregung hemmt? Statt der lebendigen Natur, der Gott die Menschen schuf hinein und gibt in Rauch und Moder nur dich Tiergrip, toten Wein. Frieden, auf, hinaus ins weite Land! Und dies geheimnisvolle Buch von Nostradamus eigener Hand, ist dir nicht geleit genug? Erkennst du an der Sterne Lauf. Und wenn Natur dich unterweist, dann geht die Seelenkraft dir auf. Wie spricht ein Geist zum anderen Geist? Umsonst das trockene Singen hier, die heiligen Zeichen dir klärt. Hier schwebt dir Geister neben mir. Antwortet mir, wenn ihr mich hört. Welche Wonne ist in diesem Blick einmal mir durch alle meine Sinne? Ich fühle junges, heiliges Lebensglück, Neugier mir durch Nerv und Adern rennen. Weiß ein Gott, der diese Zeichen schrieb, die mir das innere Toben stillen, das arme Herz mit Freude fühlen und mit geheimnisvollem Trieb die Kräfte der Natur rings um mich her enthüllen? Bin ich ein Gott? Mir wirst du Licht. Ich schaue in diesen reinen Zügen die wirkende Natur vor meiner Seele liegen. Jetzt erkenne ich, was der Weise spricht. Die Geisterwelt ist nicht verschlossen. Dein Sinn ist zu, dein Herz ist tot. Auch bade, Schüler, unverdrossen, die irdische Brust, die Morgenrot.